Celo und Abdi, Haftbefehl, Oleg Sesh, alle haben eins gemeinsam und zwar kommen die aus derselben Stadt, aus 069 FFM, aus Frankfurt, wie ihr hinter mir schon erkennen könnt. Ich bin hier für die Folge 4 der Samplejagd, Field Recorder und meine Kopfhörer sind schon ready und in dem Sinne, let's go! Mit über 60 Millionen jährlichen Passagieren, 81.000 Mitarbeitern, mit der größte Flughafen in Europa und der größte in Deutschland. Wir sind in Frankfurt am Main am Flughafen. Da ist schon die Hölle los. Montagmorgen, da geht was auf jeden Fall. Ich schaue jetzt hier, dass ich da ein paar geile Aufnahmen mache. Ein paar Stunden sind wir jetzt auf jeden Fall hier. Heute mal ein kleiner Switch, denn es gibt keinen Bahnhof, sondern es gibt Airport. Und jetzt schauen wir einfach mal, was geht. Ich bin ready. Los geht's. Yes, die ersten sind im Sack. Ich hab Bock, die nächsten kommen. Okay. Da kommt der Ton hier raus. Ach, kommt er da oben raus? Ah ja. Okay. Genau das brauche ich. Ich wusste es. Viel schnell Gepäck herum. Oh, nicht schlecht. 8 Flüge zu einer Zeit gleichzeitig. Ich will noch dieses Rattern von der Tafel aufnehmen. Da muss ich jetzt ein bisschen Geduld und Glück haben. Beschissenstes Timing! Oh, da war ich langsam und es war viel leiser, als ich gedacht habe. Okay, aber genau das brauche ich. Okay, kurze Hintergrundinformationen zu der Anzeigetafel, die rattert. Ich stand da geschlagene 10 Minuten so da mit meinem Field Recorder, also bei der ersten Session 4,5, bei der zweiten 5 Minuten und wollte es ums Verrecken aufnehmen. Nach den zweiten 5 Minuten habe ich auf Stopp gedrückt, weil ich mir gedacht habe, okay, leck mich am Arsch. Und 5 Sekunden später fängt das Ding an durchzurattern. Ich dachte, Alter, leck mich. Ja. Da kam Staub mit. Danke euch. Tja, was soll man da jetzt noch machen? Gehen wir in Maggis einen Kaffee trinken oder so. Kleine Maggis-Pause. McMuffin mit Speck,
Brett. Zack gesagt, dass ich schon echt irgendwie ein bisschen enttäuscht bin vom Flughafen, was Sounds anbelangt. Gefühlt sind die ganzen Hallen und so gebaut, dass es halt unfassbar viel absorbiert. Es ist echt nur ein ziemlich leiser Lärmpegel im Normalfall vorhanden und echt nicht so vielfältig, wie ich gedacht habe. Zusätzlich ist leider noch die Besucherterrasse noch zu und ja, das bedeutet, Flugzeugsounds wird heute, glaube ich, echt tatsächlich ein bisschen eine Challenge. Also ich gucke mal, ob ich vielleicht irgendwie anders noch ein bisschen eine Möglichkeit finde, irgendwie ein paar Flugzeuge aufzunehmen. Aber gerade sieht es echt ein bisschen mau aus. Nichtsdestotrotz, ich habe schon fast 40 Aufnahmen im Sack, das ist schon mal ganz geil. Schaue ich einfach mal weiter, snacken wir noch eine kleine Runde und laufen hier noch ein bisschen durch Terminal 2. Ja, und dann war es tatsächlich auch schon mit dem Flughafen. Und dann geht es weiter Richtung Innenstadt. Easy. Also ich lasse mir jetzt noch schmecken. Bis gleich. So, also Thema Flughafen beendet. Ich hatte es gerade eigentlich schon ganz gut zusammengefasst, wie ich so den Flughafen quasi aufgenommen habe, vor allem aus akustischer Sicht. Wie ich schon gesagt hatte, es war überraschend leise. Leider war die Besucherterrasse zu. Also es gab so 2, 3 Hindernisse, die ich dann halt irgendwie versucht habe zu umgehen. Flugzeugsounds konnte ich aufnehmen, seht ihr gleich. Ja, nichtsdestotrotz, ich habe dann halt einfach da so ein bisschen Ambience dann mehr recorded. Hat sich dann im Nachgang trotzdem auch gelohnt. Gateway Gardens. Hast Bock, einen Stein drauf zu schmeißen? Ah, warte, noch eine. Also das war echt krass. Ihr seht schon, da konnte ich meine Flugzeugsounds aufnehmen und zwar in Hülle und Fülle. Was für ein Betrieb auf dem Flughafen in Frankfurt herrscht, so krass. Wirklich, da ging jede Minute ging da ein Flieger über die Landebahn und ist da genau über die Gateway Gardens drüber geflogen. Das war echt krass. Also man musste da echt schon eher die Zeiten suchen, wo mal kurz Stille war, damit ich mal was anderes recorden konnte, weil echt die ganze Zeit nur Flugzeuge ging. Das war brutal und vor allem durch die hohen Gebäude hat es dann alles sehr wiedergehallt und dann war das in dem Platz, wo ich mich gerade da befinde im Video, unfassbar laut. Also es war übel geil für die Aufnahme, aber ja, das war schon echt, also imposant, was da für ein Flugverkehr herrscht, echt krass. Die war der Shit. Die war heftig, Alter, wow. Junge, das Ding hat so gedröhnt in den Ohren. Sollen wir hier noch ein bisschen Scheiß bauen, wenn wir eh schon da sind. Ein paar Steine auf so Barrels werfen oder so Shit. Das hat sich angehört wie ein Dünnschiss. Okay. Digga, 1 zu 1. Sollen wir ein bisschen Autobahn gleich noch recorden?
jetzt noch ein Fangesang. So, Eintracht. Oh, das wäre geil. Irgendwas mit kämpfen und siegen. So geht es. Oh, sogar noch cleaner. Ja. Auf geht's, Frankfurt. Kämpfen, siegen. Das haben die Freiburg gesagt. Digga, jetzt weiß ich, woher das kommt. So. Auf geht's, Freiburg, kämpfen und siegen beim Eishockeyspiel, Digga. Ja. ...1929 wurde es gebaut, hieß damals Waldstadion. Und 2020 wird es von der Commerzbank Arena zur Deutsche Bank Park umbenannt. Ja, und dafür stehen wir jetzt vor dem Deutschen Bank Park. Ja, easy. Ich wollte jetzt eigentlich nur hin, um das mir mal nur kurz anzuschauen. Habe ich jetzt gemacht. Jetzt können wir wieder gehen. Und tschüss. Passt. Wow, das kommt im Video schon dick, Alter. Wow. Hey! Ja! By the way, das Vocal Sample ist richtig nice. 1 Stunde 40, bis wir zum Hotel reingehen. Ich glaube, kleine Bahnhofsexkursion. Ich glaube gar nicht so verkehrt. Ein bisschen rumsteppen, was da so geht. Einfach ein bisschen Zeit totschlagen, vielleicht eine Kleinigkeit, noch was snacken, Espresso trinken, kurze Siesta, dann einchecken. Und dann geht es noch auf eine kleine Nachmittagssession in Richtung Westen Frankfurt. Genau, also gerade Unterführung, auch hier, das war nicht geplant, war auch mal wieder eine kleine Spontanaktion, da war niemand da. Also habe ich die Chance genutzt und da wieder ein paar Unterführungssamples recorded. Schön mit dem Nachhall, wie man gerade ganz gut gehört hat. Auch in dem Fall kamen auch wieder echt ziemlich geile Samples wieder raus. Jetzt machen wir hier mal so eine kleine Bodenaufnahme, richtig rotzfrech. Wir haben es jetzt 1:30. Wir haben gerade noch ein paar Spontanaufnahmen in der Unterführung gemacht, direkt am Deutsche Bank Park. Und ja, sind jetzt gerade hier noch am Bahnhof, haben noch 1,5 Stunden Zeit übrig. Ein bisschen zu Telkem wegen dem. Kurze Pause, ein bisschen Gegend erkunden, dann nachher einchecken und dann geht's noch auf eine kleine Nachmittagssession. In dem Sinne, bis später. Oh. Ja. Das waren sie mit dieser scheiß Anzeigetafel vom Flughafen. Die Drecks 5-Minuten-Aufnahme, Alter. Das war so eine Verarsche. So, weiter geht's. Session 2. Liebe Kunden, wir öffnen Kasse 3. Ich hätte jetzt auch Kasse 3 gesagt, Digga. Warum auch Kasse 3? Warum Kasse 3? Ja, Kasse 3. Wo gehen wir jetzt? Gutleitviertel, Künstlerviertel in Frankfurt. Ähnlich wie die Wagenhallen in Stuttgart. So habe ich es quasi online nachgelesen. Ich bin echt hyped, was da so geht. Und ja, laufen wir hin, gar nicht so weit weg. Ziemlich ums Eck vom Bahnhof. Let go, Abfahrt. Okay, let's go. So, Friends, gerade gut gespießen in der Losteria. Jetzt gehen wir noch auf eine kleine Abendsession, bevor es dunkel wird. Jetzt waren wir gerade hier am Westhafen. Da ist leider ziemlich ruhig, da konnte ich tatsächlich nicht eine Aufnahme machen. Aber jetzt schauen wir mal noch ein bisschen hier in dem Viertel noch, was hier noch so geht. So ein gutes Stündle laufen wir jetzt noch ein bisschen rum und dann passt es für den ersten Tag. Einige gute Aufnahmen sind auf jeden Fall im Sack. Ich habe vorher schon ein paar angehört. Sparen uns die Kräfte für morgen, weil morgen ist die Innenstadt dran. So, also ich irre hier gerade ein bisschen durch das Gutleitviertel rum. Leider geht hier echt nicht viel. Das ist halt ein eher normales Wohnviertel und leider nicht ganz so krass künstlerisch, wie ich das nachgelesen hatte im Vorfeld. Aber naja, sowas lernt man dann halt auch erst, wenn man da ist. Ist jetzt auch nicht so tragisch. Wir hatten heute dafür 2 Stops, die nicht geplant waren. Und das waren der Gateway Garden und das Stadion. Wegen dem. Jetzt schaue ich trotzdem noch, dass ich vielleicht noch ein paar Aufnahmen mache. Und sonst war es das für heute. Da wäre krass reinzugehen, Bro. Wow.
Das wäre ein Vibe. Kurz mal über 20 Gleise klettern und in das Gebäude reingehen. Das wäre geil. Lost Place. Haben auch schon Graffiti-Artists gemacht, wie man sieht. Da muss einfach mehr raus. So, Tag Nummer 1 geschafft. War ein anstrengender Tag. Gute 25.000 Schritte runterradiert. Über 120 Samples aufgenommen. Ich würde sagen, call it a day. Das war's für Tag 1 hier in Frankfurt. Alles in allem, auch wenn es ein bisschen holprig begonnen hat, war es trotzdem echt ein guter Tag, kann ich sagen. Und ich freue mich auch echt sehr auf morgen. Ja, das ist auf jeden Fall ein bisschen mehr Innenstadt am Start. Gute Nacht. Ich habe jetzt Feierabend. Wir haben jetzt Feierabend. Bis morgen. Tag 1, gerade auch nochmal kurz zusammengefasst. Es gab Höhen und auch Tiefen, Spontanaufnahmen wie auch geplante Aufnahmen, die dann nicht zustande gekommen sind, wie beim Gutleut-Viertel. Also da war ich schon ein bisschen enttäuscht, weil da wirklich einfach so gar nichts ging. Also ich habe nicht mal irgendwie im Ansatz ein Atelier oder irgendwie eine Kunsthalle gesehen oder so. So ist es nun mal. Nichtsdestotrotz, ja, wie ich schon gesagt habe, Tag 1 war trotzdem ein Erfolg. Es kamen richtig gute Samples bei raus. Ich habe jetzt auch schon alle im Nachgang schon bearbeitet. Da kann man auf jeden Fall einiges mitbasteln. Und jetzt gehen wir mal rein, Tag 2, was da geht. Tag 2 in Frankfurt. Einzeltasche zum Bahnhof. Gepäck was abgeben. Ja. Dann was frühstücken. Tag Nummer 2 in Frankfurt. Ich laufe hier gerade durch die Taunusanlage Richtung Main Tower. Wir haben uns erstmal eine geile Aussicht. Danach geht es dann Richtung Alte Oper und dann schaue ich mal noch spontan, auf was ich noch so Bock habe. Ich habe 1, 2 Ideen im Kopf. Jetzt geht's hoch auf den Main Tower. Jetzt könnt ihr erstmal die geile Aussicht genießen. Bis gleich. I'm taking big steps, I'm taking giant steps. Get that money, I'm taking big steps, I'm taking giant steps. Get that money, I'm taking big steps, I'm taking giant steps. Get that money, I'm taking big steps, I'm taking giant steps. Get that money, get. Ja, hier war's. Jetzt steh kurz auf. Okay. Top. Jetzt haben wir wieder Flitzen. Flitzen wieder, passt, hätte ich gesagt. Machen wir einen Abflug, schöne Aussicht. Gar nicht so viel gewindet, wie ich dachte. Ja, jetzt geht's runter, wieder auf den sicheren Boden. Ja, so ein bisschen scheiße ich mich dann schon immer ein, wenn ich so auf 300-400 Meter Höhe dann stehe und man sieht so runter und da sind die Menschen dann nur noch so Ameisen. Auch wenn eine Glasfront dazwischen ist, trotzdem immer ein bisschen scary, für mich zumindest. Hier ist zum Beispiel besser gelaufen, wie erwartet. Ich muss sagen, irgendwie hat bei mir bei Tag 2 am Anfang ein bisschen die Motivation gefehlt. Gott sei Dank hat Kimmo mir da ein bisschen in den Arsch getreten und hat gesagt, komm Digga, jetzt mach doch ein paar Aufnahmen auf dem Turm. Ich war am Anfang so, genau, was soll ich recorden? Ich weiß auch nicht. Aber ja, dann ausgepackt und dann doch, ich glaube, 10, 15 Samples dann auch recorded. Da war eine gute allgemeine Klangkulisse von den Leuten, die auch oben war. Gute Ambience-Aufnahmen gemacht. Die Bank noch recorded, paar Spontanaufnahmen. Hat sich dann auf jeden Fall gelohnt. Die Aussicht war auch geil und es hat weniger gewindet, wie erwartet. Von dem her, die waren eigentlich sogar verhältnismäßig auch ziemlich clean. Hörst du das? Der Wind. So Friends, Main Tower check. Geile Aussicht genossen, paar Aufnahmen gemacht. Jetzt geht's weiter Richtung Alte Oper, Eiserner Steg, Main Ufer. Ich muss sagen, ich habe hier echt ein bisschen Manhattan-Vibes, aber schon irgendwie ein bisschen auch geil, muss ich sagen. Guter erster Stop, weiter geht's, Abfahrt. Richtiger Lärm. Central Business Tower wird hier gebaut. Der Central Business Tower.
Heute ist auf jeden Fall deutlich besseres Wetter als gestern. Ziemlich geil, gestern hat es übel gepisst. War quasi ein fließender Übergang von München nach Frankfurt in den Folgen. Heute ist aber dafür umso geiler, ein bisschen bewölkt. Heute Morgen hat noch die Sonne gescheint, ziemlich fett. Ein bisschen weiter runter und ein bisschen so gerader. Weiter hoch ein bisschen. Hoch, hoch, hoch. Stopp. Stein gegen Eurozeichen. Misc Objects. Miscellaneous Objects. Alltagsgegenstände. Da hat Scherben. Jetzt müssen wir eigentlich nach links. Aber wir können auch. Also Wir können jetzt auch hier kurz über die Brücke Ja. und auf der anderen Seite rüberlaufen, hätte ich gesagt. Boah, damn! Ein Mülleimer, Mann. Mülleimer, Junge! Okay, ich muss mir das nochmal kurz reinziehen. Wow, das hat sich angehört wie ein bisschen der 808. Oder echt jetzt? Stark. Also es ist krass, so im Video hört sich das überhaupt nicht krass an, aber so mit dem Feed Recorder, da hört man einfach deutlich mehr und deutlich filigraner nochmal und dann hört sich das, wenn man das recordet, nochmal viel, viel krasser an und ja, der Sound, der hat jetzt so mega den Bauch, richtig basslastig, kommt im Video nicht mal im Ansatz so rüber. Ja, aber ist echt krass, also was da wirklich die normalsten Gegenstände zum Teil für Sounds abwerfen, echt heftig. Manchmal enttäuschend, aber in dem Fall war es richtig geil. Vergiss es, ihr windet viel zu arg. Kannst du echt knicken. Oh, das wäre ein guter Sound gewesen. Ich habe noch nicht recorded gehabt. So, die Sonne wird genossen hier am Kai. Ich glaube, wir gammeln hier schon seit einer Dreiviertelstunde. Schon Wurzel geschlagen. Oh ja, aber absoluter Dream. Die Sonne knallt gerade richtig ins Gesicht. Vitamin D ist immer gut. Jetzt kurz einen Abstecher noch in Saturn. Ich brauche unbedingt Batterien und ein kürzeres AUX-Kabel. Und dann danach geht's in den Palmgarten und dann noch zur alten Oper und dann mal schauen, wie spät es dann ist und dann noch ein bisschen durch die Innenstadt noch durchlaufen. Ja, dann noch ein paar Alltagssounds noch aufnehmen. Das habe ich jetzt noch nicht so viel. Yes, dann habe ich eigentlich auch schon wieder das Wichtigste im Sack. Jetzt stehen wir gleich auf, schneiden erstmal die Wurzeln durch und dann geht's los zum Saturn und dann zum Palmgarten. Bis später. Nur Pedestrians. Hätte was? Passanten. So, Code 1102. Das ist tatsächlich der Code, das weiß ich auswendig. Pedestrians. Ja, ich mache hier eigentlich nur eine kurze kleine Surround-Aufnahme. Warte mal, ich brauche dich kurz als Windschutz. Warte, das war gerade gut.
Okay, kurze Hintergrundinfo. Und zwar, zuvor habe ich mich abgekotzt wegen der Anzeigetafel. Jetzt habe ich mich übel gefreut, weil kaum hatte ich Record gedrückt für die Ambience-Aufnahme, ging auf einmal Jubelgeschrei los, Mucke ging ab und dann hat sich rausgestellt, dass auf diesem Platz, zu dem Zeitpunkt, wo ich gerade recorded habe, einfach eine Hochzeit stattgefunden hatte und da das Brautpaar gerade rausgelaufen kam und ich konnte halt diesen ganzen Jubel und das ganze Geschrei und die Musik konnte ich alles recorden in dem Moment, also da hatte ich richtig Glück, dass ich genau diesen Moment einfangen konnte und ja, so hat man da auch wieder Dusel gehabt und das war echt ziemlich geil. ...184. Okay. Der Homie kriegt Schuppen, Alter, guck mal hier. Wow. Erstmal ein Head and Shoulders. Okay, gehen wir rein. Ja, chillig. Ein paar Spontanaufnahmen. Gut. Oh, wir sind ja schon am Saturn vorbeigelaufen. Jetzt nochmal zurück. Oh yes. Brauchen wir einen Staubsauger. Hier steht Dyson Factory Store. Test. Ja, gehen wir kurz zur Oper und dann von da aus wie heißt es? Bockenheimer Warte und dann passt es. Ja, Mann! Yes! Stark! Top. So, jetzt bin ich bei glatt 200 Recordings. Auf jeden Fall schon mal, 200 ist immer schon mal eine stabile Base. Sobald ich die erreicht habe, weiß ich, okay, dann habe ich auf jeden Fall mindestens mal 100 Samples zusammen, weil ungefähr 50% sortiere ich schon aus. Ja, wenn jetzt noch ein paar dazukommen, dann werden das so zwischen 120 und 130 Samples am Ende werden. Das heißt auch nochmal ein stabiles Frankfurt-Pack. Im Palmgarten habe ich gelesen, soll es auch ein paar Vögel und so geben. Dann können wir da vielleicht noch ein paar Natursounds noch aufnehmen. Es war ja gerade viel in der Stadtmitte unterwegs und auch am Main. Ja, aber sonst passt es. Was war das gerade? Bist du dagegen gerollt oder was? Auch geil. Oder wie hast du den gerade hingemacht? Ach, das war's. Oh ja, ja, Diggi, komm rein da. So, schon wieder 3 mehr. Sind wir so bei 203. Keine Ahnung, ob man es hört. Hey. Helle ist gerade nicht die Kopfhörer auf. Aber vielleicht schon. So, Palmgarten, da sind wir. Bestes Wetter. Jetzt können wir eigentlich auch an den Strand gehen, oder? Wenn wir schon im Palmgarten sind. So ein Ding vielleicht. Transient Shaper drauf, Diablo Light. Ist eine geile Kick. Ja. Ja.
Wir fallen auf jeden Fall unter 7.2, professionelle Foto- und Filmaufnahmen mit kommerzieller Nutzungsabsicht. Ja, was bedeutet, wir haben keine Genehmigung. Wir wurden gerade schon angeschissen im Einkaufszentrum. Ich habe keinen Bock, noch angeschissen zu werden. Ich weiß nicht, ich glaube, dann lassen wir doch im Palmgarten bleiben, wenn man da eh nicht filmen darf. Und für private Zwecke ist das Video nicht, sondern ist ja für die Öffentlichkeit gedacht. Deshalb, naja, ist halt so. Jetzt laufen wir halt hier noch ein bisschen in der Umgebung noch rum, schauen noch ein bisschen, was so geht. Schauen wir einfach mal. Sieht auf jeden Fall auch chillig aus. Da hinten ist ein Park. Ist geil. Jetzt hängen wir da noch eine Runde rum. Gut, super. Das war's mit dem Park. Ich habe stabile 207 Aufnahmen. Vielleicht können wir ja noch was an der Palme hier machen. Vielleicht, ja. Ja, schüttelt mal die Palme. Schüttel deine Palme, Kalle. Hui. Crispy. Das war nice. Zumindest Palmen-Samples. Immerhin etwas. Okay, komm, wir gehen dann her. Sowas hatte ich auch noch nie recorded. So einen Monsterbohrer, der, ich schätze mal, für Fundamente oder für Stahlträger halt keine Ahnung wie viel Meter und Boden reinrammt. Das waren auch krasse Sounds, war so unfassbar laut. Aber waren schon richtig, richtig geile Sounds auch. Das war echt fucking laut, ne? Das ist richtig industrial, Alter. Bist du filmst? Ja. Ja. Sehr gut. Okay, Tag Nummer 2 geschafft in Frankfurt. Hiermit ist die Sample-Jagd offiziell beendet. Ich chill schon wieder am Bahnhof. Tag Nummer 2 war richtig geil. Wir hatten Bombenwetter, geile Aussicht vom Main Tower, schöne Vibes am Fluss, an der Museumsstraße und ja, alles in allem war Tag 2 richtig, richtig geil. Wir wurden vom Wetter her echt positiv überrascht. Es kamen auch einige Aufnahmen noch dazu, die ich zuvor noch nie recorded habe. Da freue ich mich schon mega auf die Auswertung, aber in dem Sinne freue ich mich jetzt erstmal auf den Zug. Der kommt in einer guten Stunde und dann die 2 Tage sacken lassen. In dem Sinne, lasst es euch gut gehen und viel Spaß beim nächsten Video. Bis dann. So, hiermit war's mit der Sample-Jagd Folge 4 in Frankfurt. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Gute 30 Minuten, diesmal ein bisschen länger, aber wenn es länger dauert, dauert es halt ein bisschen länger. Alles in allem hat's mega Bock gemacht in der Stadt. Man hatte so richtig geil dieses typische Frankfurt-Feeling, das man auch erwartet hat, hat man auch bekommen. Die Aufnahmen sind geil geworden. Ich freue mich jetzt schon auf die Nachbearbeitung, die Sounds in die Tracks zu verpacken. Als nächstes steht Folge 5 schon an in Köln. Release am 1. November. Da geht's jetzt auch morgen direkt schon weiter nach Köln. 2 Tage werden abgedreht. In dem Sinne wünsche ich euch alles Gute, lasst euch gut gehen und wir sehen uns bei Folge 5. Bis dann. Is back con DJ Fox, con la sua base faccio moonwalk, mischia la Winston con i Moonrocks, panica me usa il vino rosso, non è colazione senza ricotta, non è filone senza prosciutto cotto, vengo dal sud, bella picciotta, a settembre in giro senza cappotto. DJ Fox, faccio moonwalk, Winston Moonrocks, vino rosso. Yeah. Stugi 0711. Check out.